Zack, boom. Catsuit Shit. Sagen wir so? Nein. Ja. Aha. That's no loot. Oh shit, dude. Was muss ich tun? Ah, was ist das für ein Mistlevel? Ich habe halt lieber so Dschungel und Höhle, ist halt schon geiler. Ja, ich weiß nicht, ob ich das Level so geil finde. Bis jetzt nicht irgendwie. Ich mag halt lieber so den Indiana Jones Shit. Ich habe keine Ahnung, wo ich jetzt hin muss. Jetzt muss ich wieder runter, oder was? Nein. Das Level gefällt mir jetzt nicht so mega, muss ich ehrlich sein. Oh, ist das ein Umweg, Mann. Ratten. Ich hoffe, das Level geht nicht mehr allzu lang. Nochmal einer, komm. Oh. Ja, Mann. Schneller, du. Jetzt ist aber nicht die ganze Zeit Alarm, oder? Das geht mir auf den Sack. Okay, letzter Knopf. Das ist schon ordentlich weit. Du Ficker, du. Diese armen, unschuldigen Menschen. Oh. Nutte! Nutten! Hey, bevor ich jetzt da, das gehen wir so gucken kurz. Wie sieht's da? Ist jetzt wieder voll. Jetzt ist da auch Wasser. Okay, jetzt komme ich dort rüber. Gehen wir jetzt nach Hause hier. Das ist Levelende, oder? Dann sind wir alle froh. Einfach schwimmen, einfach schwimmen. Das ist ja noch nicht das Ende. Alright, okay, alright. Aber komm, jetzt muss das wirklich langsam Ende Feuer sein hier. Zwei von fünf Secrets. Jesus. Wie heißt's da? Eldwitch. Einfach machen. Jetzt gehen wir nicht mehr, weißt du, oh, dort könnt ihr noch, oh, was muss ich, oh, dort könnt ihr noch durch. Jetzt gehen wir einfach, weißt du, wir gehen einfach. Shotgun-Schüsse, wichtig, haben wir nämlich nicht mehr so viel. Man hat die da angelegt. Was ist hier passiert? Du Maul! Oh, Motherfucker, ey. Was ist so ein räudiger Hund? Schau mal! Was ist mit ihm? Ich komme da nicht durch. Brauche ich da ein Ticket? No! Wir sind zu früh hier. Bin der Beste. Ja, geil. Weißt, jetzt kann ich so nichts machen. Ja. Sie töten mich. Sie töten mich. Ich kann nicht runter. Oh my days. Da mich nochmal. Schau, da muss ich rein. Ich muss da ein Ticket haben, um dort weiterzukommen. Ich habe ein Ticket! Wartungsschlüssel. Okay. Jetzt bin ich... Okay, jetzt... Ah, da. Da unten ein Zug. Ja. War ja klar! Da, ne? Huh. Oh, du Wichser! Er kommt dort raus und dann der baitet, man. Ja. Geschafft, Mann! Musik, hey. Völlig am Durchdrehen. Jetzt ist da wieder offen. Ah. That's it! Ein Kristall. So, jetzt Ticket eben. Das ist jetzt die Frage. No. Ist nicht, Chat. Ist nicht. Also jetzt, das Einzige, was jetzt kann gehen, was jetzt muss stimmen, ist, dass der Schlüssel muss ich irgendwo rein tun. Und zwar nicht da. Ja. Das muss ich finden, wo. Aber alles, was sonst nicht so viel Sonne bekommt. Ja. Zum Beispiel der Schwanz. Dort ist natürlich dann blöd. Ja! Jetzt muss ich irgendwie irgendwo ein Schlüsselloch finden. Jetzt geben wir mal ein Ticket. Ey. Oh, schau jetzt da. No. Ich brauche wahrscheinlich zuerst noch eine Münze. Ja? Geld. Jetzt muss ich wirklich noch ein Billett rauslassen. Weißt du, als ob man dort nicht durch könnte. Also da ist der Jockel rausgekommen, oder? Da bin ich ihm nachgerannt. Oh, schau, da ist aufgegangen. Wir haben es gefunden. Jetzt ist da zugegangen. Wieso sollte da zugehen müssen? Oh, das ist so verwirrend, Mann. Ich komme her. Mother! Nein, schau das an! So shit hasse ich dann, gell? Was ist denn da jetzt noch gewesen? Drei. Drei! This is wild, yo! Ich bin durch. Bin durch! Ja, aber hier kommen die Nutten, oder? Ja, was ist das? Ja. Da muss ich. Nein, Mann! Nein, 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 nein. Nein! Jetzt muss ich all den Scheiß nochmal machen, Mann! Grundgütiger Herr. Hey, nein! Schau, wo ich bin! Fuck, Mann! Regt's auf, hey. Wieso sagen ihr auch nichts? Gott verdammt! Jetzt speichern nachher. Hm? Dann machen wir die auf, dann sehen wir es besser, weißt du? Oh, da geht's aber runter. Liegt da etwas? Raus! Chat. Gehen da raus. Hm. Aber da ist halt nichts. Wieso ist da? Raus! Hey, yo, okay. Gibt's das da auch? Nein. Jetzt tun wir mal einen an, oder? Verzierter Stern. No. Nope. Ist nicht. Hm. Oh, sie's Mann. Wusi Jacuzzi. So kriegt er auf der Thron. Neues Thumbnail. Was muss ich tun? Ich weiß nicht, was machen. Was soll ich machen? Hat jemand eine Idee? Was? Ah! Sind das zwei verschiedene Abgänge? Oh my Lord. Oh, da hätte ich können rechts. Schau da her, du. Schau jetzt mal da her. Strom. Und jetzt. Ah, da liegt ja noch etwas. Hä? Jedenfalls habe ich jetzt die Münze. Hä? Let's go. Alter Penny. Da hat's noch einen Kristall. Hier passiert eine Scheiße. Oh nein. Oh nein. Hä? Ja, einfach runter, oder? Was soll ich denn machen? Das war jetzt voll einfach gewesen. Oh no, den kann ich jetzt glaub nicht holen. Den kann ich eben nicht holen. Ich muss dort auf der rechten. Warte, ich muss drehen, ja. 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 Ein Sekret! Ich bin der Beste. Okay, jetzt gehen wir ja nochmal dorthin, hä? Nein! Tschitsch, Mann, jetzt ist der offen. Oh, du Fickmaul. Geh, jetzt kriegen sie am Boden. Da, 4 Blatt rauskommen. Ticket. Schau, wie tief das ist da. Ich meine, wie klein sind die Menschen da? Ja, check. Schau, er kommt mit der Ratte. Er kommt mit der Ratte um die Ecke. So ein. Der hockt da drin, weißt du? Das ist ein Sekret nur. Bounce. Ui. Ui, warte. Salomos Schlüssel. Okay, das geht. Steinmetzhammer, ja. Dem mache ich jetzt das Schloss kaputt da. Lup. Oh, my dear friend, hey. Keine Erfahrung nötig. Der Sido, schau. So ist mehr Sido. Ja. Danke. Keine Stunde 53. Ich habe schon Missionen, Levels gehabt, die habe ich in 20 Minuten oder Viertelstunde fertig gehabt. Digga, Mann. Was muss ich helfen? Willst du ein bisschen mit mir baden? Willst du in die Badewanne kommen? Wolle Badewanne? Wir brechen ins Museum ein. Ui, was ist das alles da? Wieder nicht gespeichert. Bro, Bro, Bro. Dude, guckt euch das an. Was ist hier los? Jetzt schau ich mal, was da passiert, wenn ich da runtergehe. Wie schwimmst du? Hast du Problem? Was ist das? Das ist ein Level wieder, oder? Was ist hier? Was ist dort? Und wieso bin ich da? Und wieso ist die Leiche weg? Bam. Rudi, Rudi. Geiles Gerät. Lalalu. Was hat der wollen, Mann? All die Nachtwächter umlassen. Hure gemein. Ein Sekret! Eben, das ist ein Wichser-Level, oder? Das ist absolut der Wichs-Scheiß. So lange Gang und ja. Da ist hier die Luft. Oh my days. Nein. Jetzt nehme ich mal den Föhn dort, komm. Der Unterwasserföhn. Gib mir das Ding. Oh, der kannst du. Oh, mit dem bin ich voll schnell, Mann. Aber Luft habe ich halt gleich keine mit dem. Ein Unterwasserföhn, schau. Schau jetzt hänge ich da noch so. Oh, das ist so langweilig. Schau, ich kann fast. Ich sehe nicht, wo durch. Ah, da kommt noch so ein Sohn, kommt auch noch wieder. Was ist so ein Dreck? Da ist die Luft, oder? Aber mit dem Gerät kannst du nicht schiessen. Also kannst du schon, aber triffst halt nicht, weil. Ah, doch, schau. Also, und jetzt, wo muss ich hin? Hände weg! Fahr! Mit deinem Föhn! Ach, da so durchkrüppeln müssen, Mann! Warum sag mir, dass jetzt da das Levelende ist, Mann? Wenn ich da jetzt den Föhn abgebe? Jetzt wieder Feuer und Zeug und ja! Lass mich doch mal in Ruhe mit dem Scheiß. Ja, eigentlich, es ist wirklich. Es schadet nicht. Da kann ich in einem Schnauz durch, oder? Wenn etwa. Wenn er da oben ist, gar nicht, dann ist er nachher. Na geht's. Hä? Chat. Ich bin der Beste. Da kann ich stehen, oder? Jetzt so. Ja, nicht wirklich. Direkt. Nein, Öl. Oh. Ah, Miss Croft, ich nehme an, Sie wollen sich verpflichten? Ich will nur das Artefakt. Sicher. Im nächsten Leben. Das werden wir noch sehen. Bosskampf. Oh, my days. Das ist wieder viel zu lang gegangen. Immer noch London. Was hat sie da für eine Wumme? Sie hat halt eine Artefaktkanone. Ist sie der Team? Was ist das gewesen? Oh my days. Hey! Du Fickmaul! Also ich kann hier keinen Schaden machen. Ja. Was? Okay. Oh! No! Auge der Isis. Scheiß auf Secret, ja. London. Fuck off.